Apfeldoktor Endlis Kastel, Ben, Servus. Ich bin am Haare wachsen lassen. Ich denke, also ich möchte wirklich auf eine Länge kommen. Ohne Witze. Pferdeschwanz und so. Warum nicht? Vielleicht mache ich auch Dreads. Meine Frau motzt. Aber was willst du machen? Damit muss sie klarkommen. Damit muss sie leben. Wir haben... Ah, übrigens. Nee, das machen wir gleich. Wir haben heute den 19. Juni, 13:01 Uhr und wir machen ein schnelles Video zwischendurch, bevor ich dann ab Freitag in Urlaub bin für eine Woche. Eine Ladebuchse an einem Samsung, also USB-Buchse A520F, ist eine USB-C-Buchse, die tauschen wir schnell zusammen aus. Ansonsten an den Hund, der unter mein Video kommentiert hat, oder eines meiner Videos, von wegen gute Arbeit, aber Wichtigmacher, Redundanzkönig. Den hier, mein Freund, den hier. Und jeder, der meint, mich beleidigen zu müssen, komm her. Und dann können wir das vielleicht miteinander klären, so untereinander mal ganz lieb, oder? Alex? Der Alex freut sich da drüben kaputt. Naja, egal. Wir wechseln schnell diese Ladebuchse aus. Wie ihr seht, wir haben mal ein bisschen Ordnung gemacht. Die Regale liegen alle voll. Allein hier haben wir 75, 80 Geräte stehen. Plus der andere Arbeitsplatz quillt auch über. Aber etwas Zeit nehmen wir uns gerne für euch, speziell ich. Der Alex hat ja keinen Bock auf Video. Oder ändert sich das demnächst noch, lieber Alex? Nee, er schüttelt mit dem Kopf, sagt nee. Ich gebe euch aufs Mikroskop. Der Ben mit der Kappe gibt euch aufs Mikroskop. So. Nee, ehrlich, ich bekomme die Krätze, wenn Leute meinen, mich... Also irgendwo ist es mir auch egal, aber es macht mir dann auch Spaß, euch mal zu sagen, ey, wisst ihr, im echten Leben habt ihr keine Eier, aber im Internet kommentieren, das könnt ihr ganz toll, ja. Da denke ich mir manchmal, ey, halt doch einfach mal die Zähne. Würde dir besser stehen. Erfreue dich daran, dass ich dich in Videos daran teilhaben lasse, wie etwas repariert wird. Und halt die Schnauze und erzähl nicht irgendwas Redundanzkönig, Wichtigmacher. Wenn du meine Art Humor nicht verstehst, ja, dann guck irgendwelche anderen Videos. Dann guck nicht meine. Ganz einfach. So, das wäre geklärt. Denke ich mal. Wir entlöten diese USB-C-Buchse mit Heißluft. Ihr seht hier, ich zeige euch das vorab, ja. Ihr seht hier, dass einige Pins oder sehr viele Pins hier nach unten gar keine Belegung auf der Platine haben, ja. Das heißt, es sieht später so aus, als wäre da ein Lötpad abgegangen. Ist es aber nicht, ja. Wir haben im Endeffekt nur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 belegte Pins insgesamt, ja. Der Rest ist not connected und dementsprechend gibt es auf der Platine unten keinerlei Verbindung. So. Entlöten wir mal die Buchse. So. Gut, das war's. Im Endeffekt auch schon. Bisschen was ist auch hier abgegangen, aber das ist bei diesen USB-C-Buchsen leider nicht zu vermeiden. Das hast du ganz häufig, ja, egal wie vorsichtig und langsam du arbeitest, ja, aber das ist gar kein Thema, weil die kann man hier hinten einfach dann etwas aufschaben und wieder anbinden. Also das ist überhaupt gar kein Problem. Das bekommt man schnell hin. Ich glaube, ich habe noch kein Video gesehen von einer A520F USB-Buchse. Und dementsprechend dachte ich mir, komm, hauen wir mal noch schnell ein Video durch. Das da geht besser mit Heißluft unterstützend. So, da kommt später sowieso noch mal ein bisschen Blödsinn drüber, links und rechts. Dann gucken wir jetzt einfach mal.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So. Moment, gerade mal schauen. Gerade einmal schauen. Gut, dann brauchen wir ein Tüchelchen. Machen einmal sauber. So, die war gar nicht angeschlossen, es waren nur die beiden angeschlossen. Genau, das war es auch schon. Jetzt nehmen wir mal die neue Buchse. Die haben wir hier drin. Wahrscheinlich bereits zu dem Auftrag gelegt. Also es sieht wirklich so aus, als hätte man da alle Pins abgerissen, aber dem ist nicht so. Ja, das ist Quatsch. So, gut, dann packen wir die Buchse einmal drauf und verlöten die dann ganz einfach hinterher. Ist gar kein Problem. Das ist halt im Endeffekt für den günstigen Preis, den wir aktuell auf der Webseite haben, nämlich 75 Euro, ist es eigentlich in Anbetracht der Tatsache, wie viel Zeit dazu drauf geht, sind die 75 Euro viel zu gering bemessen. Deshalb wird es demnächst auch nochmal geändert und nach oben korrigiert. Das muss man mal klipp und klar sagen. So. Was ist los, Alex? Doch, die 0 vorwählen, aber nicht mit dem Gerät, das ist nicht mehr angemeldet. Du musst. Nee, nee. Nee, nee. Das ist abgemeldet. Wir haben hier die Telefonanlage bei uns umgestellt. Man kann uns von außen nicht mehr erreichen, weil das war grausam. Das hat keinen Spaß gemacht. So, ihr seht, das geht eigentlich relativ zügig. Da legen wir gleich einen kleinen Jumper. Hier ebenso. Dasselbe hier und hier. Hier brauchen wir keinen und hier brauchen wir noch einen kleinen. So. Das heißt, da solltet ihr euch jetzt aber auch nicht unbedingt verrückt machen. Weil das habt ihr einfach an diesen Buchsen. Weil die Pads da hinten unheimlich eng abgemessen sind. Und egal wie vorsichtig ihr arbeitet, also ich glaube, ich hatte das noch nie, ohne dass man ganz ohne ausgekommen ist.
So. Ein bisschen Flussmittel. So, auch hier nicht erschrecken, wenn ihr dann mal so kurz einen Zusammenschluss habt, das ist auch kein Thema. Könnt ihr ganz einfach beheben. So. Das heißt, er sitzt. Ist schön verbunden. Jetzt verbinden wir den nächsten. Verbinden wir den nächsten. Fertig, der ist auch dran. Ihr seht, wir arbeiten hier auf Zeit, es muss zügig gehen. So. Der nächste, der sitzt. Ja. So, also da müsst ihr euch wirklich, wie ihr seht, gar nicht verrückt machen. Jetzt sind wir schon fast durch. So, der nächste, der verbunden ist. Und jetzt habt ihr ja nur noch im Endeffekt... Genau, jetzt noch da hinten die beiden. Und da muss jetzt noch ein kleiner Jumper dran. Und dann haben wir alle benötigten Pins belegt. So, das war's, Leute. Das war's. Das machen wir jetzt noch einmal ein bisschen sauber. So. Und jetzt können wir einfach einmal einen Funktionstest machen und dann versiegeln wir das Ganze noch schön. Achso, ja, in allen unseren Reparatureinsendungen gibt es jetzt immer noch so eine kleine Tüte Gummibärchen dazu. Das sollte man vielleicht noch erwähnen, ja. Ist gratis mit dabei. Gratis mit dabei. So, dann hauen wir die Platine doch einfach mal in das entsprechende Gehäuse wieder rein. So, wir machen jetzt nur einmal einen schnellen Funktionstest. Das heißt,
Wir brauchen nur ein USB-C Kabel an unser USB-Amp-Meter in den Ladeport und siehe da, wir haben eine Aufnahme von 0,5 Ampere. In Anbetracht der Tatsache, dass der Akku hier komplett leer ist, ist es absolut in Ordnung. Das LCD habe ich jetzt noch gar nicht angeschlossen, das schließe ich euch auch mal gerne an, damit ihr dann auch noch ein Ladesymbol seht. So, 0,47 Ampere Ladestromaufnahme. Jetzt gucken wir, ich weiß nicht, wie leer das Gerät ist. Ihr kennt das, wenn die Samsungs relativ tief entladen sind. Dann könnt ihr machen, was ihr wollt. Dann habt ihr erstmal nichts, seht ihr erstmal nichts auf dem Bildschirm und den Powerknopf kann ich nicht drücken, weil der hinten hier angeflanscht ist. Ja? Und der Kontakt weitergeht, aber hier, ihr seht es, ne? Das Ding ist nur komplett leer. Ja? Ladekabel raus, jetzt verschwindet gleich dieses Symbol wieder, dauert kurz. Ja, oder ich ziehe einfach einmal kurz den Akku ab, dann verschwindet es auch. So, jetzt mache ich den Akku nochmal dran. Schließe einmal das Ladekabel an. Jetzt warten wir kurz. Hier zeige ich euch parallel dazu USB-Amp-Meter. So, 0,47 Ampere und Ladesymbol kommt. Gerät lädt. Ist relativ leer. Ich versiegel noch die Jumper, mache alles schön sauber. Karte die Jumper hinten noch ein bisschen ab, versiegel das einmal mit UV, lasse das aushärten, montiere das Gerät und dann geht es ab zum Kunden. Ich freue mich darüber, dass ihr dieses Video angeschaut habt oder ich freue mich noch mehr, wenn ihr es anschaut. Ja? Ich bin raus für heute. Vielleicht sehen wir uns vom Urlaub nochmal für ein kleines Video. Das wird sich dann spontan zeigen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Euer Ben vom Apfellockdown Blieskastel. Gebt mir einen Daumen nach oben und wenn ihr mich beleidigt, Jungs, kommt am besten her, Schlossbergstraße 5, 66440 Blieskastel. Fragt nach dem Ben. Ich bin jederzeit gerne bereit, mich mit euch zu unterhalten. Kein Thema.